Hallo, ich bin Aaron und im zweiten Semester zum Maschinenbauer. Als Maschinenbauer nutze ich mein Wissen der Physik, um Lösungen für immer neue Probleme und Aufgaben zu entwickeln. Mit meinem Wissen der Mechanik, der Werkstoffkunde bis hin zur Thermodynamik lerne ich Maschinen zu entwickeln, die die Arbeit im Betrieb erleichtern. Während meiner Praxisphase bei ZF LifeTech wende ich diese Lerninhalte an und vertiefe sie in eigenen Projekten.